Puerto Plata, Park Central Ein Blick auf die Küste und auf die Festung San Felipe Die alte Trutzburg gegen die Piratenüberfälle Der Strand von Sosua, dem touristischen Zentrum des Nordens Viel zu tun für die naiven Maler, die ihre Werke hier zuhauf verkaufen Das war's für die Küste Die Küste Die Küste Die Küste